Jesaja. Kapitel 16. Lieber schicket, ihr Landesherren, Lämmer von Silla aus der Wüste zum Berge der Tochter Zion. Aber wie ein Vogel dahin fliegt, der aus dem Nest getrieben wird, so werden sein die Töchter Moabs, wenn sie vor Arnon vorüberziehen. Sammelt Rat, haltet Gericht, mache dir Schatten des Mittags wie eine Nacht, verbirg die Verjagten und melde die Flüchtigen nicht. Lass meine Verjagten bei dir herbergen, liebes Moab, sei du ihr Schirm vor dem Verstörer, so wird der Treiber ein Ende haben, der Verstörer aufhören und der Untertreter ablassen im Lande. Es wird aber ein Stuhl bereitet werden aus Gnaden, dass einer darauf sitze in der Wahrheit, in der Hütte Davids, und richte und trachte nach Recht und fördere Gerechtigkeit. Wir hören aber von dem Hochmut Moabs, dass er fast groß ist, dass auch ihr Hochmut, Stolz und Zorn größer ist denn ihre Macht. Darum wird ein Moabiter über den anderen heulen, allesamt werden sie heulen. Über die Grundfesten der Stadt Kirhareset werden die Verlähmten seufzen. Denn Hesbon ist ein wüstes Feld worden, der Weinstock zu Sigma ist verderbt, die Herren unter den Heiden haben seine edlen Reben zerschlagen und sind kommen bis Gen-Jeser und ziehen um in der Wüste, ihre Fäser sind zerstreut und über das Meer geführt. Darum weine ich um Jeser und um den Weinstock zu Sigma und vergieße viel Tränen um Hesbon und Eleale. Denn es ist ein Gesang in deinen Sommer und in deine Ernte gefallen. Dass Freude und Wonne im Felde aufhöret, und in Weinbergen jauchzet noch ruft man nicht. Man keltert keinen Wein in den Keltern, ich habe des Gesangs ein Ende gemacht. Darum brummet mein Herz über Moab wie eine Harfe und mein Inwendiges über Kirhares. Alles dann wird's offenbar werden, wie Moab müde ist bei den Altären und wie er zu seiner Kirche gegangen sei zu beten, und doch nichts ausgerichtet habe. Das ist's, dass der Herr dazu mal wieder Moab geredet hat. Nun aber redet der Herr und spricht in dreien Jahren, wie eines Taglöhners Jahre sind, wird die Herrlichkeit Moabs geringe werden in der großen Menge, dass gar ein wenig überbleibe und nicht viel.